Ihr seid bei Mobiflip und heute geht es um den Testbericht der Nintendo Switch. Ich wünsche euch viel Spaß mit diesem Video. Bevor wir loslegen, ich habe diesen Testbericht für YouTube in eine etwas gekürzte Version gepackt und habe mir überlegt, ich nenne 3 positive und 3 negative Punkte und komme dann zu einem kleinen Fazit. Einen ausführlichen Testbericht mit mehr Bildern und Worten findet ihr unten in der Beschreibung. Da gibt es dann natürlich noch weitere Details, kleine Anmerkungen, die es jetzt hier nicht ins Video schaffen. Hier soll es nur mal um so ein kleines Pro und Contra geben und im Endeffekt möchte ich natürlich auch im Fazit die Frage beantworten, ob sich der Kauf der Nintendo Switch zum aktuellen Zeitpunkt lohnt. Also, wir legen mit Punkt Nummer 1 los. Der erste positive Punkt ist, und ich glaube, das ist auch die spannendste Frage gewesen, die sich viele gestellt haben, funktioniert dieses Konzept? Also funktioniert es, dass ich eine stationäre und eine mobile Konsole in einem habe und dass ich die Nintendo Switch sowohl mobil als auch unterwegs gleichermaßen gut nutzen kann? Oder muss ich irgendwo Abstriche machen, dass ich sage, ja, in diesem Bereich ist sie besser und in diesem ist sie schlechter? Und ich habe festgestellt, dass die Nintendo Switch funktioniert. Also dass Nintendo die Idee hatte und dass sie die Idee sehr gut umgesetzt haben. Was ich damit meine, ist zum Beispiel das User Interface. Es wurde so schnell konzipiert und auch die Hardware wurde so gebaut, dass wenn ich das Gerät aus der Dock nehme, dauert es vielleicht 2 Sekunden und dann habe ich das Bild auf dem Handheld und kann direkt weiterspielen. Da wird nichts neu geladen, da wird nichts umskaliert, das geht einfach direkt weiter. Gleiches umgekehrt. Komme ich zum Beispiel nach Hause, habe den Handheld in der Hand, stecke ihn ins Dock, geht es direkt auf den Computer, auf den Fernseher. Das dauert vielleicht 2-3 Sekunden, dann ist das Bild da und dann kann ich loslegen. Also dieser nahtlose Wechsel zwischen Handheld und stationärer Konsole ist meiner Meinung nach erstaunlich gut gelungen, was auch daran liegt, dass die Switch immer an ist. Also es ist wie ein Smartphone. Ihr drückt auf A oder was für eine Taste auch immer ihr wollt und dann ist es da. Ja, das ist nicht wie bei einer PlayStation 4 oder bei einer Xbox, dass ihr die anmacht und wenn sie komplett aus war, dauert das mal eine Weile, bis sie wieder gestartet ist. Die Nintendo Switch ist quasi dauerhaft im Standby-Modus. Legt ihr sie als Handheld irgendwo auf den Tisch, könnt ihr sie hochnehmen, drückt 3-mal A, damit wird es entsperrt. Und vielleicht habt ihr noch Zelda im Hintergrund laufen gelassen, klickt nochmal auf A und innerhalb von 5 Sekunden nehme ich das Gerät in die Hand und kann loslegen. Und ich finde dieses Konzept, dieses Nahtlose und dieses Schnelle, finde ich persönlich, ist gelungen und macht Spaß und hebt die Switch auch von anderen Konsolen ab. Die hat nicht die gleiche Power wie eine PlayStation 4 oder Xbox, vielleicht ganz zu schweigen von Computern, aber das ist auch nicht das Ziel. Sie hat auch nicht die Verarbeitung vielleicht von einem iPad Mini oder das Display von einem iPad Mini oder die Größe von 8-9 Zoll von einem Tablet, aber sie ist dieser Mittelweg. Sie ordnet sich irgendwo zwischen diesen Geräten ein und gründet eine neue Produktkategorie und ich finde, das ist Nintendo gut gelungen. Also auch die Hardware ist potent genug, um ein Zelda darzustellen. Ich glaube, die reicht für die nächsten Jahre aus. Wenn man mehr Power haben möchte, dann hat man vor allem den Nachteil beim Handheld. Da hat man vielleicht stationär mehr Power. Da tut die Switch übrigens ein bisschen hochtakten, also tut in 1080p die Inhalte darstellen, mobil nur 720p. Man hat dann ein bisschen mehr Power. Aber das ist jetzt nicht so, dass da irgendwie in der Dock bessere Hardware verarbeitet wurde. Die Switch besitzt mobil und stationär theoretisch gesehen die gleiche Hardware. Aber ich finde diesen Kompromiss persönlich gut gelungen und finde auch, das User Interface wurde dementsprechend angepasst. Wer mal in den letzten Jahren mit einem Nintendo 3DS oder mit einer Wii U unterwegs war, für den werden das Welten sein. Also Pluspunkt, das Konzept Nintendo Switch, der Wechsel finde ich persönlich großer Pluspunkt. Dafür gibt es bei der Hardware meiner Meinung nach direkt einen negativen Punkt und das ist ich nenne es mal Speicherproblem. Details habe ich auch nochmal unten im Testbericht verlinkt, da gehe ich dann nochmal näher drauf ein. Die Nintendo Switch hat zwar einen Speicherkartenslot, aber intern nur 32 GB. Das ist salopp gesagt zu wenig. Also ihr seid, wenn ihr mehr Spiele in Zukunft da drauf spielen wollt, es gibt auch schon Spiele, die sind zu groß für den internen Speicher, denn es sind nur 25 GB frei, circa. Dann braucht ihr eine Speicherkarte, da kommt ihr gar nicht drum rum. Das ist aber so ein Punkt, wo ich sagen kann, okay, Nintendo wollte versuchen, die Kosten zu senken und hat gesagt, gut,
wir gehen mit einer 32 GB Version, damit können die Leute leben, wenn sie eine Speicherkarte kaufen können. Die Speicherkartenindustrie wird sich freuen. Finde ich persönlich ein bisschen kritikwürdig, aber ist gar nicht unbedingt der Kritikpunkt, von den ich jetzt ansprechen möchte. Auch wenn ich mir vielleicht gewünscht hätte, dass es da zwar 64 GB oder 128 GB Version gegeben hätte. Wegen mir hätte Nintendo sagen können, gut, wer 150 € mehr drauflegt, der bekommt 128 oder 256 GB Speicher. Das wäre möglich. Das verfolgen andere Hersteller, Apple etc. auch, dass ich sagen kann, ich kaufe mir größere Speichergrößen und muss jetzt nicht sagen, ich kaufe mir noch eine Speicherkarte extra. Aber das ist eine Sache. Was mich persönlich gestört hat, ist, wenn man mal ein paar Stunden mit Zelda gespielt hat und da kann man locker 100 Stunden irgendwann reinstecken in dieses Spiel, dann kommt man an einen Punkt, wo man vielleicht sicher sein möchte, dass sein Speicherstand gesichert ist. Aber der Speicherstand ist nur auf einem Gerät, auf der Nintendo Switch gespeichert. Es gibt keine Online-Backup-Funktion und man kann einen Speicherstand, was ich persönlich als Pflicht angesehen hätte bei der Switch, nicht auf die Speicherkarte transferieren. Das heißt, ist eure Nintendo Switch kaputt und ihr habt vielleicht euch Spiele über den Shop gekauft, dann ist das Worst-Case-Szenario, ihr bekommt eine neue Konsole von Nintendo, vielleicht weil es in der Garantie ist, wunderbar, aber ihr habt eure Spiele über den Nintendo-Account gekauft, daran sind sie auch geknüpft, aber ihr könnt sie nur auf der gleichen Hardware erneut runterladen. Finde ich persönlich ein No-Go, die sollten so an den Account geknüpft werden, dass ich sagen kann, egal wann ich mir mal eine neue Switch kaufe oder wenn sie kaputt geht, ich kann meine Spiele mit meinem Account mitnehmen. Das kann ich bei jedem iPhone, das kann ich bei jedem Android. Da habe ich mir das Spiel gekauft, das ist an meinen Account geknüpft und gut ist. Natürlich hat vielleicht Nintendo Angst, dass jetzt sich eine Familie sagt oder Freunde sagen, gut, nehmen wir uns einen Account und jeder hat die gleichen Spiele. Aber damit muss man dann meiner Meinung nach eher leben, statt dass ich als Nutzer den Nachteil habe, wenn mein Gerät kaputt geht, sind meine Spiele weg. Und wenn mein Gerät kaputt geht, sind meine Speicherstände weg. Also was mache ich, wenn mein Gerät kaputt geht, ich 40, 50 Stunden Zelda gespielt habe, kann ja mal vorkommen und dann ist das Gerät kaputt und ich weiß nicht wohin. Ja? Also ich kann von vorne anfangen. Ja, vielleicht habe ich das Spiel noch runtergeladen, Zelda, ist an meiner Account geknüpft, sagt, da kann ich sowieso nicht mehr spielen. Aber worauf ich hinaus will, ist zwei Dinge. Nintendo. Speicherstände online hochladen über meinen Nintendo-Account. Der wird ab Herbst sowieso kostenpflichtig und ist auch kein Problem. Von mir ist zahlen, lasst die Nutzer irgendwie 50 € im Jahr dafür zahlen, wunderbar. Aber lasst die Leute, die das Backup am besten schneller, früher als später hochladen. Dann kann jederzeit ein Spieler sagen, okay, neue Konsole war kaputt, ich lade alles erneut runter, ich möchte mein System mal neu aufsetzen, also was für Gründe es auch immer gibt. Als Smartphone-Nutzer kennt man es. Es kann passieren, dass man in diese Lage kommt und dann ist man froh, wenn man die Möglichkeit hat. So. Wäre nicht schwer, aber was auf jeden Fall passieren sollte, ist Speicherstände auf die Speicherkarte zu transferieren, dass ich wenigstens sagen kann, gut, Austauschgerät, aber ich habe meine Speicherstände immer auf meiner Speicherkarte gesichert. Das ist zumindest schon mal so ein doppeltes Backup, da bin ich dann auch schon mal sicher. Ist in meinen Augen ein Kritikpunkt, der gar nicht so oft erwähnt wurde, den ich persönlich aber sehr schade finde. Also, mein erster von 3 Kritikpunkten ist das Speicherproblem. Bei den nächsten Pro- und Kontrapunkten möchte ich ganz kurz auf die Spiele eingehen. Da will ich gar nicht so lange drauf eingehen, denn ich habe mir überlegt, da vielleicht nochmal separat was dazu zu machen, denn vor allem zu Zelda, was mein zweiter großer Pro-Punkt ist ein großartiges Spiel. Also ich hatte selten in den letzten Jahren ein Spiel gespielt, was so gut ist und was auch im Vorfeld so gut bewertet wurde. 10 von 10 Punkten, 90 von 100 Punkten. Das Spiel ist großartig und Nintendo hat das Spiel, glaube ich, schon viel früher fertig gehabt, hat es aber nicht für die Wii U auf den Markt gebracht, um natürlich eines der besten Spiele überhaupt für die Nintendo Switch zum Start parat zu haben. Habt ihr eine Nintendo Wii U und euch sagt das komplette Line-Up vielleicht nicht zu, dann kann man sich überlegen, ob man die 70 € nochmal in die Wii U-Version steckt, weil man es vielleicht Zelda in einem Jahr auch nicht mehr spielen möchte. Ja, also wenn ihr die Switch kauft und es für die Switch kauft, dann habt ihr es natürlich auch für die nächsten Jahre parat. Sagt ihr aber, okay, erstmal Zelda bis Weihnachten reicht mir aus, dann kann man sich überlegen, ob man sagt, gut, ich kaufe mir die Wii U-Version, bin damit erstmal zufrieden. Es ist auch da ein großartiges Spiel und werde es erstmal da spielen. Dann kann ich es aber auch, muss man natürlich auch bedenken, nicht mitnehmen. Also dieses Switch-Konzept fand ich persönlich großartig, wenn ich sagen kann, ein vollwertiges Zelda unterwegs zu spielen, das ist in meinen Augen, dieser Moment war schon einer, wo ich gesagt habe, gut, diese Konsole macht wirklich verdammt viel Spaß. Aber im Prinzip
Das Spiel gibt es für die Wii U. Ich habe es als Pluspunkt für die Switch genommen, einfach auch weil man es mobil mitnehmen kann. Ich kann im Bett liegen und kann da Zelda spielen. Breath of the Wild ist wirklich umfangreich und groß. Also wer jetzt sagt, da gibt es auch Spiele fürs iPad, kein einziges Spiel kommt an dieses Zelda-Spiel ran, was den Umfang angeht. Das ist ein vollwertiges Konsolen-Computerspiel, welches größer als viele andere ist, die ich bisher gespielt habe, was man mitnehmen kann. Finde ich persönlich eine super Sache. Ist für mich ein großer Pluspunkt. Ein kleiner negativer Punkt ist dafür natürlich das komplette Line-Up. Ich möchte jetzt gar nicht so negativ darüber reden, denn ich finde, es reicht zum Start aus. Ja, wir bekommen Mario Kart 8 Deluxe, wir bekommen Splatoon 2, wir bekommen zu Weihnachten ein weiteres Super Mario, aber da fehlt noch ein bisschen was fürs erste Jahr, was ich mir gewünscht hätte. Super Smash Bros., ein Donkey Kong, vielleicht ein normales New Super Mario Bros., was man mitnehmen kann. Von mir ist nochmal eine Neuauflage von der Wii U. Von mir aus noch 3, 4 weitere Deluxe-Spiele, wo ich einfach sagen kann als Switch-Spieler, okay, habe ich schon mal gespielt, vielleicht in einer ähnlichen Version, vielleicht noch mit 2, 3 zusätzlichen Inhalten von der Wii U. Aber kann ich mir jetzt nochmal für die Switch kaufen, weil ich bereit bin, dafür 50 € auszugeben und sagen kann, gut, bis Weihnachten habe ich zum Beispiel nochmal ein weiteres Super Mario Land. Also ich finde, die Indie-Spiele sind gut. Zelda ist zum Start ein extrem starker Titel, der natürlich die Konsole verkaufen wird, gar keine Frage. Aber es könnten noch so 2, 3 kleinere Highlights, also man nennt das ja gern so AAA-Spiele, durchaus auf den Markt kommen. Würde ich mir persönlich wünschen. Allen voran vielleicht 3, 4 Deluxe-Versionen. Ja, Super Mario Kart 8 gibt es als Wii U-Besitzer. Kann man sich jetzt als Deluxe-Version erneut für 60 €, glaube ich, kaufen. Kann man kritisieren, finde ich persönlich ehrlich gesagt eine super Sache, denn ich bin von der Wii U auf die Switch gewechselt und bin jetzt auch ganz froh, dass ich sagen kann, ich kann das Spiel mitnehmen. Ja, Mario Kart 8, also nachdem ich das erste Mal Mario Kart 8 gespielt habe mit diesem schlechten Wii U Gamepad, worauf man ja nicht selbst spielen kann, habe ich mir schon immer gedacht, es wäre großartig, wenn es das Wii U Gamepad gut geben könnte und darauf vollwertig Mario Kart 8 laufen würde. Dieser Traum ist jetzt so ein bisschen in Erfüllung gegangen und finde ich persönlich super. Von daher ist es für mich kein Problem, dass es Deluxe-Versionen gibt. Die könnten vielleicht ein bisschen günstiger sein, sagen wir mal 40 €. Aber natürlich möchte Nintendo da am Anfang so ein bisschen nochmal abkassieren. Ist aber auch, finde ich, gar nicht mal so verwerflich. Aber bitte Nintendo, guckt, dass bis Weihnachten noch 2, 3 mehr gute Spiele kommen. Ich bin mal gespannt auf die E3 im Juni. Da rechne ich nochmal mit mehr Spielen. Ich hoffe, dass die sich aber nicht alle auf 2018 verschieben werden und dass wir quasi von Nintendo nur noch Splatoon 2 und das neue Mario Odyssey heißt es, glaube ich, zu Weihnachten sehen werden, sondern dass da bis Weihnachten noch 2, 3 Spiele, vielleicht ein Donkey Kong oder ein Kirby, dazukommen werden. Fände ich persönlich super. So, zum Abschluss gibt es nochmal den Pro-Punkt. USB Typ C. Finde ich persönlich super, denn Nintendo hat bisher sehr gerne eigene Standards benutzt zum Aufladen. USB-C ist ein allgemeiner Standard, noch relativ neu. Ihr werdet vielleicht Adapter brauchen, ihr werdet vielleicht keine Kabel und Netzteile haben. Kauft sie euch, euer Smartphone wird es in Zukunft vermutlich auch unterstützen. Und dann hat man einen Standard, mit dem ich in Zukunft sagen kann, ich nehme eine Powerbank mit, ich habe mein Smartphone-Kabel, ich kann die Switch auch aufladen. Da sollte man übrigens bedenken, nicht jede Powerbank ist stark genug, um die Switch beim Spielen vollständig aufzuladen. Also zum Beispiel, es gibt Powerbanks, die sind so schwach, dass wenn ihr Zelda spielt, der Akku vielleicht trotzdem schneller, vielleicht nicht ganz so schnell leer wird. Da muss man sich im Internet informieren. Es gibt da Lösungen. Dann kann man sagen, ich kaufe mir jetzt eine Powerbank, habe 20.000 mAh, kaufe mir ein USB-C-Kabel, dann kann ich auch unterwegs diese, ich sag mal, eher magere Akkulaufzeit, die ich nicht unbedingt als Negativpunkt sehe von 2 Stunden, denn für mich ist das so ein neutraler Punkt, deswegen wird die Akkulaufzeit jetzt in diesem Video auch nicht auftauchen. Die habe ich dann im Testbericht natürlich was dazu geschrieben. Aber USB-C hilft, dass man in Zukunft die Konsole überall laden kann, wo man höchstwahrscheinlich auch ein Ladekabel hat, denn das ist ein Standard der Zukunft. Man hat hier nicht mehr Micro-USB eingesetzt, sondern man ist USB-C All-in gegangen. Finde ich super. Für mich persönlich ein großer Pluspunkt bei der Konsole. Was ich allerdings überhaupt nicht verstehen kann und was eigentlich im Vorfeld auch schon fast einer meiner größten Kritikpunkte war, bis zu den Speicherständen, diese beiden Punkte würde ich mal als meine größten Kritikpunkte zählen. Das mit den Spielen wäre nett, aber ist jetzt kein K.O.-Kriterium. Was ich aber schade finde, ist, dass die Nintendo Switch Bluetooth 4.1 besitzt, aber keine Bluetooth-Kopfhörerunterstützung. Ja, unterwegs 3,5 mm Kabel, habe ich mich seit Jahren von verabschiedet, hat mich überhaupt nicht gestört, dass Apple und andere Hersteller das entfernen in ihren Geräten,
Bei mir sind alle Headsets mittlerweile mit Bluetooth unterwegs und für die Switch musste ich mir wirklich so ein 3,5 mm auf 3,5 mm Kabel wieder raussuchen, um einen Bluetooth-Kopfhörer zu verbinden. Wenn ich eine Konsole habe, von mir aus habe ich 20 Minuten weniger Akkulaufzeit, ist mir dann auch egal, aber ich will die Option haben, dass ich sagen kann, ich koppel einen Bluetooth-Kopfhörer damit und bin unterwegs, wenn ich in der Bahn sitze oder sonst wo und will mit der Switch spielen oder auch daheim auf der Couch, ich will kein Kabel haben. Finde ich persönlich Rückschritt. Ja, USB-C ist der Pluspunkt, wo man sagt, man geht in die Zukunft, man geht in einen Schritt, den vermutlich viele Hersteller in Zukunft gehen werden. Aber hier ist man einen Schritt zurückgegangen. Ich weiß nicht, ob man das zusätzlich nachliefern kann. Also die Switch besitzt Bluetooth 4.1 oder ob es dann in Zukunft vielleicht auch spezielle Headsets geben wird, die man dann koppeln kann. Vielleicht auch mit Nintendo-Lizenz. Vielleicht will man da auch in Zukunft verdienen. Ich weiß es nicht, aber aktuell ist es für mich ein sehr großer Kritikpunkt, dass ich meinen Bluetooth-Over-Ear-Kopfhörer, wenn ich auf der Couch liege oder vielleicht unterwegs bin und Kopfhörer natürlich nutze beim Spielen, dass ich den nicht koppeln kann. Finde ich persönlich sehr schade. Hätte man im Jahr 2017 mit Sicherheit besser machen können. Als kleinen Bonus möchte ich ganz kurz nur ein paar Worte zum Pro-Controller verlieren. Ich finde, die Joy-Cons sind gut. HD Rumble ist eine hervorragende Sache. Sie sind ein bisschen teuer, wenn man sich noch einen zweiten kaufen möchte. Da legt man, glaube ich, um die 120 € mit Halterung hin oder 110. Das heißt, wenn ihr die bestellt, oder wenn ihr einen zweiten Controller bestellt, überlegt euch, ob ihr euch einen Pro-Controller kauft. Ich war bei der Wii U schon ein großer Fan. Ich habe das Gamepad gehasst. Ich mochte die Wii U-Fernbedienungen auch nie. Die Joy-Cons sind hier wesentlich besser. Aber der Pro-Controller ist meiner Meinung nach nicht nur einer der besten Controller auf dem Markt, also irgendwo besser als PlayStation 4, finde ich. So Xbox One-Level würde ich mal sagen, vielleicht sogar schon noch besser. Das ist dann natürlich Geschmackssache. Optisch finde ich ihn auch sehr gut. Ein schöner schwarzer Controller, ein bisschen durchsichtig. Ein paar kleine Logos drauf, finde ich eine super Sache. Würde ich mir persönlich als zweiten Controller für 70 € ohne zu überlegen, irgendwann wird man einen zweiten Controller brauchen. Man kann vielleicht am Anfang ein paar Spiele noch mit den 2 Joy-Cons im Multiplayer spielen, aber auf lange Sicht, glaube ich, hat man bei jeder Konsole einen zweiten Controller, vielleicht sogar noch einen dritten Controller. Und da kann ich persönlich, finde ihn super. Ich war, wie gesagt, ein großer Fan bei der Wii U. Ist sehr ähnlich, ist nicht genau das gleiche. Ein bisschen gummierter, finde ich sogar noch ein bisschen griffiger. Ist meiner Meinung nach eine Kaufempfehlung, wenn ihr die Konsole kauft. Ich weiß, sie kostet 330 €, der kostet 70 €. Ich würde trotzdem, ohne zu überlegen, zum Starter-Pack einen Pro-Controller dazu kaufen, weil er meiner Meinung nach einfach sein Geld auch in gewisser Weise wert ist. Vor allem, wenn man ihn mit den Joy-Con vergleicht. Da kriegt man zwar wieder 2 kleine, da kann man vielleicht auch noch sich Farben aussuchen, aber ich persönlich vor allem für Spiele wie Zelda finde den Pro-Controller, vor allem wenn man etwas größere Hände hat. Meine Freundin findet die Joy-Con in der Halterung besser. Ich persönlich finde aber, dass der Pro-Controller doch deutlich besser in der Hand liegt. Randnotiz: Wenn ihr die Joy-Con habt und laden wollt, dann könnt ihr das nur, wenn sie in der Switch angedockt sind. Denn die Halterung, die Nintendo mitliefert, besitzt keinen USB-C-Eingang. Das heißt, die Joy-Con können nicht separat geladen werden. Warum man das gemacht hat, um Kosten zu sparen. Warum man es noch gemacht hat, damit die Leute für 30 € in den Laden gehen und sich eine Halterung kaufen, mit der man sie laden kann. Übrigens ist nur diese auch separat erhältlich. Also wenn man sich 2 neue Joy-Con kauft, kann man auch nur diese teure Halterung dazu kaufen. Was ich persönlich ein bisschen schade finde. Natürlich hat man so die Kosten gesenkt. Natürlich hat man so einen Anreiz, dass die Nutzer hingehen und sagen, ich gebe nochmal 30 € auf. Weil ganz ehrlich, so eine Halterung kostet 1 € in der Herstellung, wenn überhaupt. Die Gewinnmarge ist enorm. Und damit verdient man Geld, ist nicht verwerflich für ein Unternehmen, finde ich persönlich aber ein bisschen schade. Denn das hätte man einfacher, da hätte man dem Nutzer einfach sagen können, hier noch ein kleiner Bonus, du musst jetzt nicht extra noch eine Halterung kaufen, du kannst deine Joy-Con auch ganz bequem im USB-C-Kabel laden, wenn es in der Halterung ist. Nur das am Rande nochmal angemerkt, was vielleicht nochmal so ein letzter Pro-Contra wurde, vielleicht wurden es jetzt dann doch 4 Pro und 4 Contra, aber soweit die Meinung zur Nintendo Switch. Kommen wir zum Fazit. Das Fazit ich möchte mich jetzt kurz fassen, denn das Video geht jetzt schon fast 20 Minuten. Also kurz gesagt, ich persönlich würde mir die Nintendo Switch kaufen für Zelda. Erst recht, wenn ihr keine Wii U besitzt. Zelda
es gibt nicht viele Spiele zum Start. Übrigens, Fast Remix würde ich mir persönlich für 20 Euro auch ohne zu überlegen dazu kaufen. Bomberman R für 50 Euro könnt ihr komplett weglassen. One to Switch, auch wenn es mittlerweile 35 Euro kostet, finde ich auch müllig. Das hätte mit dabei sein können. Aber für Zelda vielleicht noch Fast Remix für 20 Euro und dann nächsten Monat Mario Kart 8 Deluxe und im Sommer noch Splatoon 2 ist, finde ich, ein solides Angebot an Spielen und Hardware. Und da hat man auch erstmal genug Zeit, die man damit verbringen kann. Da hat man auch genug Geld erstmal reingesteckt. Damit ist man vielleicht bis Weihnachten zufrieden. Dann kommt Super Mario, hoffentlich vielleicht noch ein Donkey Kong oder ein Kirby zwischendrin, werden wir dann sehen, vielleicht auch ein Pokémon, wobei ich hier auf der Konsole nicht so gern spiele. Und dann wird man damit erstmal gut versorgt sein. Und das Konzept an sich finde ich großartig. Also die Konsole sowohl vielleicht auch mal am Schreibtisch 20 Minuten zu spielen oder beim Essen nebenbei oder ja, ihr könnt unterwegs spielen. Es ist quasi eine komplett mobile Konsole, aber auch auf dem Fernseher. Gefällt mir persönlich sehr gut. Spiele-Line-Up aktuell mit Zelda wird man viele Stunden zu tun haben, reicht mir persönlich aus. Spannend wird es dann natürlich, was ist in der Zeit zwischen Splatoon 2, was irgendwann im Sommer oder Ende Sommer kommt, und Weihnachten. Es wird eine sehr lange Phase geben, wo Nintendo bisher noch keine Blockbuster-Titel hat. Und ich glaube, um Verkaufszahlen halt nun mal im ersten Jahr anzukurbeln, müssen kontinuierlich die großen Titel kommen. Also erst Zelda, dann einen Monat später Mario Kart 8, dann einen Monat später Donkey Kong, dann 2 Monate später ein Kirby, dann zu Weihnachten ein Super Mario oder Mario World, ähnliches Spiel. Und dann einfach mal in den ersten 12 Monaten auch um die 8 Titel in Super Smash Bros. Von mir ist eine Deluxe-Version von der alten Auflage. Da müsste noch ein bisschen mehr kommen. Ich bin mir sicher, dass da mehr kommt. Aktuell würde ich Folgendes sagen. Wer Zelda spielen möchte, wer das Konzept Nintendo, der Nintendo Switch mag, und ich persönlich bin ein großer Fan davon, der kann ohne Bedenken zugreifen. Ich weiß aber, oder ich kann mir gut vorstellen, dass bis Weihnachten die Angebote für 299 Euro vielleicht noch mit Spiel dabei sind. Ja, dann kriegt ihr noch einen Snipperclips oder was übrigens ein sehr gutes Spiel ist. Dann kriegt ihr noch vielleicht auch irgendwann mal noch eine Zelda-Edition, wer weiß. Da kriegt ihr noch viel mehr Bonus dazu, keine Frage. Aber das wird eine lange Zeit dauern. Ich glaube, im Sommer wird Nintendo den Preis, oder ich hoffe zumindest für die Vorbesteller, dass man den Preis noch nicht so schnell senken wird. Aber irgendwann auf lange Sicht glaube ich, dass ein fairer Preis für die Nintendo Switch mit, sagen wir mal, 1 bei Switch noch dabei, also das Spiel bei 299 Euro liegen wird, vielleicht auch 350 Euro mit einem Blockbuster, was ich persönlich auch gemacht hätte in der Anfangsphase, also 350 Euro mit ja, irgendwie Zelda oder mit Super Mario Kart 8 ist, glaube ich, ein gutes Angebot. Wer darauf warten möchte, kann ich verstehen. Wer vielleicht auch sagt, ich spiele Zelda auf der Wii U, kann ich voll und ganz verstehen. Ich persönlich würde die Zeit aber jetzt nicht abwarten, um da im Endeffekt in einem halben Jahr 40, 50 Euro gespart zu haben. Die wird man sparen können, da bin ich mir ganz sicher, denn die Verkaufszahlen werden ein bisschen abebben, nachdem die Zelda-Fans die Konsole gekauft haben. Aber es wird dauern und ich bin mir sicher, dass vielleicht wird Nintendo sogar versuchen, die Weihnachtszeit mit diesem Preis zu überstehen und noch 1, 2 Spiele raushauen, die dann auch den Preis aufrechterhalten. Ich persönlich würde die Zeit, um es kurz zu machen, nicht abwarten. Also von meiner Seite gibt es eine Kaufempfehlung. Ich persönlich hatte sehr viel Spaß mit dem Test. Ich persönlich finde das Konzept sehr interessant, die Konsole daheim als auch mobil unterwegs zu haben. Und würde mir die Konsole aktuell auch kaufen, würde mir Zelda dazu kaufen, würde mir Fast Remix dazu kaufen und ich glaube, dann hat man eine ganze Weile Spaß. Im April dann noch mit Mario Kart 8 Deluxe. Das reicht erstmal. Ich würde sagen, soweit von mir. Es wurde ein sehr langes Video. Es gab viel zu erzählen. Der Testbericht ist noch viel länger. Wie gesagt, unten verlinkt. Da gibt es dann Bilder, Details, Dinge, auf die ich hier noch gar nicht eingegangen bin. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Falls ihr Fragen habt, hinterlasst mir einen Kommentar. Falls euch das Video gefallen hat, lasst ihr mir ein Video einen Daumen nach oben, da würde mich sehr freuen. Und ja, ich bedanke mich nochmal fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video.